Hier kommt alles, was du zu deinem Musiksommer wissen musst. Foo Fighters, Mumford & Sons, Die Toten Hosen, The Cure, Macklemore, Tame Impala. Erlebe diese und viele weitere Top-Acts beim Hurricane und Southside Festival. Drei Tage, vier Bühnen vom 21. bis 23. Juni. Tickets ab 99 Euro auf hurricane.de und southside.de. Untertitelung des ZDF, 2020